»Bin gestanden, Frau, morgens am Grab deines Trakels! Ach, wie es mich dann am Abend beschämt! Sehr viel Schnee war aufgewölbt, blendend, stagre die jähe Nordwand, ihm kein Steinchen dagelassen zu haben, von dir auf seinen Namen gelegt. Diese Geste allein lässt ihn die Toten empfangen, den Kuss, zitternd ihre Lippen der kleinen Last dargeboten. Vergessen unfassbar hatte ich dich, als hätte er, hätte Trakel nicht deiner gedacht. Solch ein vorbei ist der Schnee gewesen. Aber dann war ich mich auf dem Weg. ında Seine Gäste. Verringlich. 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 Vielen Dank.